Hallo lieve vrienden, welkom to deze run Tumm Teré en Mate hier bij RCC. Schijn dat je vandaag aan het doen zijn. En vandaag heeft het maar een frisse run hier, een digitale run, virtuele run. Tumm Teré en Mate is wat eigenlijk nog niet een ganz echte Teré en Mate run zijn. En dat de bang we ons gleich al alle zijn, nog ganz bestemd bang hier. En dat ik nog met vrienden te zetten en Teré te drinken. Dat is een schöne Sache, wat we hier in Paraguay doch mal Geld an arbeiten dort an Siedlei, ja, so tschüss, wird dann der Wein noch, aber das fehlt dann mal im Freundeskreis, zu sagen. Ganz besonders bei der Gemeinde, bei der Kirche, ich vermisse das sehr, maar als ich heute Teré te drinken en te vertalen en naar morgen je te kennen, dat vermissen we wirklich een ganz bestemd asset door wie die ook krijgt. Aber das ist eine Möglichkeit, was uns Götter uns geben wird, über diese Weiche, was in Milieu als das, eine virtuelle Weiche uns zu treffen und durch trotzdem Gemeinschaft zu haben und voneinander was zu hören. Von der Seite, wie das auch war, hier bei dieser Rund zum Teré und Mate oder bei dieser Rund zum Vertalen. Von der war das eigentlich zum Skype und Wuta sein, aber dat geldt ook. Welkom door, dat schijnt die du te hebben. Vandaag hebben we ons die Gelegenheid aan u uitgenutzt, zoals we ons sowieso online treffen, dan hebben we die Gelegenheid uitgenutzt en ons mal einen van weit af aangeladen. En dat is Arthur Boye van BC, Canada. Welkom to het programma hier, Arthur. Kannst du mal een beetje voorstellen en ons vertellen wer du bist? Vielen Dank, dat je mij aangeladen hebt om Chaco te komen. Dat feilt sich so gut, dat feilt sich so, als wenn ich da Tussi, da im Chaco, auf eine schöne Staffel Wege fahren. Wir haben hier lange im Chaco gewohnt und die Jahre, wie wir leider im Sanatorium Irene, bevor wir im Chaco zurückkommen, ich sehe in Paraguay geboren, in Volendam geboren, dann in Asunción studiert und dann Leute in Kanada studiert. Und dann kom wir zurück und sind ein Jahr lang da Chaco gewesen. Ja, im Moment sind wir nu hier in Kanada, in BC, in der Gemeindearbeit. Von Anfang an in meinem Leben, als ich erwachsen bin, als ich beziert bin, habe ich immer wieder versucht, die Sache zu bringen. Verschiedene Sachen studiert, zum Beispiel Psychologie, aber es immer in der Gemeinde, in der Mission aktiv zu sein. Also das habe ich immer getan. Im Moment sind wir volltätig, hauptsächlich beschäftigt an der Gemeindearbeit. Das sind hier nu 17 Jahre, was wir hier in BC an der Gemeinde an Arbeitsfahrt tätig sind. Arbeitsfahrt ist eine kleine andere Vorstadt in der Nähe von Vancouver. Viele Menschen kennen hier Vancouver, wenn man das ist Arbeitsfahrt. Das ist man sagt, es ist ein Münchtar. Ob es war wie hier mal 150.000 Menschen, die in kleinen Dorf wohnen, aber immerhin wurde das Minister dort genannt. Ja, vielen Dank für die Einladung, mal zu besitzen am Chat. Schön, dass du kannst dabei sein, Arthur. Ja, der Arbeitsfahrt, das sperrt sich nicht messen mit so einer Platte da an, ja, das ist ein bisschen geraten. Ja, schön. Ich glaube, Arthur ist hier für viele von uns gut bekannt. Ich kann eigentlich mehr das vom hier, aber immer von Geld hier sehe ich halt. Von der scheint, dass ich von der mal angesagt, mal am vertalen kann hier, wie das Rund Tumm Teré und Mate. Und von der habe ich mal interessante Thema anreden. Ich meine, ich glaube, ich habe immer interessante Themen. Hier Tumm Teré und Mate gleich wie interessante Themen schon reden. Und von der, weil wir mal ein bisschen über die Situation auch ganz anhören, wie das in Kanada nu aussieht. Mit das ganze Thema von dem Covid-19, dem Virus, das ist ein Thema über die ganze Welt. Das ist nicht nur das Wort, was wir hier in La Plata, in Philadelphia, in Chaco erleben. Das ist eine Sache, die einfach über die ganze Welt sehr ernst ist. Und na Wirklichkeit, wie hier haben das noch sehr gut. Wir haben noch ein ganz paar Fälle. Und wie hören uns dann sehr nur recht an, wie das auf andere Städte in der Welt gewonnen hat. Ja. Und wie möchte ich über das Thema reden, Covid-19, aber ganz besonders
in Bezug mit der Gemeindearbeit. Wir setzen die Gemeindearbeit nu uit Kader en wir wie du mit umgehen als Christen. Ist das vielleicht nu all die Anzeit, sind das Tätjens, ab der Anzeit, wovon die Bibel redet? Also bleibt dabei, wir gehen einmal für eine kurze Pause, sind kurz vor der 3 hier Tumm Teré und machen. Record Electric te ofrece soluciones de vanguardia en el tratamiento de aire comprimido, compresores a pistón y a tornillo de la marca Atlas Copco. Duran más y te acompañan por mucho tiempo en el trabajo. Record Electric, soluciones electromecánicas integrales. Te esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Jo, hier sind wir drei, Tumm Teré und Mate. Und von der haben wir uns Arthur Boyer eingeladen von BC. Wie es wieder hier nicht sowieso ist, das ab einer virtuellen Weise, dann ist das einfach uns, wem auch vom anderen Ende von der Welt einzuladen. Schön, dass du kannst dabei sein, Arthur. Und der hat uns all ein bisschen festgestellt, dass ich erwähnt einmal ein bisschen Thema, weil wir reden möchten von der, weil wir das ganze Thema von dem Covid-19, dem Virus, dort noch ein bisschen in Perspektive stellen, in eine biblische Perspektive uns mit anschauen davon und was soll wie als Christen damit umgehen. Also Arthur, wie du wieder angehen, vertell uns vielleicht einmal ein klein bisschen, wer du beginnt jetzt sitzt. Das du ziemlich schlimm, das du noch nicht so schlimm, auf manche Städte von der Welt hier jemand hast du das richtig, die Krankenhäuser sind voll und so weiter, ja. Hier bei uns, das kann ich dort noch nicht sagen, wir sind noch sehr bewusst geblieben, aber wie sieht das du beginnt jetzt? Ja, hier in Kanada ist es verschieden, je nachdem, in welcher Provinz man lebt. Hier in BC sind wir ziemlich gut auf. Natürlich haben wir Menschen, die krank geworden sind, und wir haben auch eine Reihe Menschen, die gestorben sind. Und die meisten von den Menschen, die gestorben sind, über ungefähr die Hälfte, sind ältere Menschen aus Altenheimen. Aber im Vergleich zu anderen Provinzen sind wir ziemlich gut auf. Die Krankenhäuser haben auch genug Raum, an Menschen, die besonders krank waren, zu besorgen und gut zu pflegen. So, wir sind daran sehr gesehen, dass wir nicht zu viel Kranke haben. In unserer Regierung, die Gesundheitsministeriums, die Doktors wird uns hier immer wieder jeden Tag Bericht geben. Und langsam hoffvoll zu sein, dass sich langsam durch wird hier in unserer Provinz. Okay. Und hat die Regierung hier, habt ihr sehr ähnliche Maßnahmen genommen als auch hier in Paraguay, ja, dass geschafft sind, lange ein oder Teilmarkt, die Großversammlungen, Gottesdienste und so weiter, der wir auch nicht haben, stimmt das dort, ja? Ähnlich, wir sind nicht, ich habe immer wieder mal gehört, wird in Paraguay jetzt, in Telefonanrufs gemacht, sein wird in Paraguay steht. Das ist ein bisschen nicht ganz so streng hier. Unsere Regierung hier in unserer Provinz, wo die Entscheidungen treffen wird, hier in der Provinz Rane soll, das kommt nicht von der zentralen Regierung. Okay. Niemals all. So, man kann sich ständig noch wieder bewegen. Wie China, wann wir würde wollen. Und er hat noch niemals aus dem Gesetz, aus einer Regel festgelegt, dass man das letzte, was sie sehen, das musste weniger als 50 Personen sein. Aber erwartet man, das würde das Beste sein, wenn man sich nicht versammelt hat. So, die Gemeindes, alle Gemeindes, die ich kann, alle mennonitische Gemeindes, baptistische Gemeindes, die ich hier in der Gegend kann, die haben alle ihre Versammlungen aufgesagt und die tun dort, ja, man versucht anders eine Gottesdienste zu haben, über Internet, so dass wir nur reden. Und da gibt es verschiedene Sorten Internetprogramme, die man brauchen kann. So, wir können wohnen in Scheipe, wir können im Park wohnen hier in der Stadt, wir wohnen hier als Familie ganz dicht bei einem Park, es sind 2 Blocks auf, so wir gehen regelmäßig am Park spazieren, wie die wir dort tun. Aber nicht alle Geschäfte sind auf. Also die wichtigste Geschäfte zum Elternscheibe, Gesundheitsgeschäfte, besondere Geschäfte, wo Material für Scheibe
zum Mühe, all dort dran wieder. Aber nicht schafft es auch. Besonders die Restaurants und die Hotels, die haben sie gemacht. Die machen es gemacht. Aha, naja, hier ist es Leute, dort dann, das ist vielleicht ein bisschen strenger, ein bisschen näher, wie daar we nu allemaal blussigheid, maar dan nooit vol les op gassen zijn, als drijven ze ons met 5 jaar in gevangenis naar stappen. Also, ich glaube, mir hält sich dann auch daran, dass je dann einmal seine oder inzwischen aufprüfen dann, ja. Aber ich bleibe dann leider zu, weil ich nicht unbedingt mit auf gassen sein und nicht eine gute Uitrede haben. Aber wie das für die Gemeindearbeit? Ich weiß, für uns hier ist das ähnlich mit einer Herausforderung, weil wir kennen dann auch unsere Gottesdienste waren und online gemacht und so. Aber ganz besonders für Kleingruppen, wir probieren dann Kleingruppen auch über Internet zu haben. Aber hier bei uns haben wir ein bisschen das Problem, dass lange nicht alle haben einen guten Internetanschluss. Und dann du dich dann noch ziemlich Probleme oder wie mit dem Traffic und so weiter. Und dass sich das dann doch sehr distanziert sperrt von unserer schwesterlichen Töpfung und so weiter. Ja, wie gehen du mit um? Funktioniert das in der Mutter? Hast du Kleingruppe auch? Ranen du dann auch nach Kleingruppe oder hast du bloß Online-Gottesdienste? Ja, unsere Situation in unserer Gemeinde ist anders. Jede Gemeinde ist hier, habt ihren eigenen Charakter und habt verschiedene Menschen. Das sind manche Gemeinden hier in Arbeitsfeld, wo hauptsächlich junge Menschen haben. Die haben eine kleine Gruppe, die haben auch den Gottesdienst über das Programm Zoom. Und so Sonntag zum Morgen, zum Beispiel Klaktieren zum Morgen, hat jeder es online. Und die können dann so wie wir miteinander reden, eine kurze Predigt. Die singen dann in der Church 3-4 Worte dann singen in all andere haben sehr viele ältere Menschen, ja sehr viele Menschen, die 70 und älter sind. Die sind besonders gefährdet, wenn sie angesteckt sollen werden. Aber so ist das auch in Paraguay, wenn man 70 oder 80 ist, die Menschen sind nicht abgewachsen mit dem Internet. Und manche haben nicht Computer. Und so, was wir tun haben, ist ein paar Sachen. Einmal, das erste, was wir tun, ist, wir teilen alle Gemeindeglieder in Gruppe an und sagt, dann nehmen wir an die Diakonen und Prediger und jeder hat eine Liste zwischen 10 und 20 Menschen, mit denen sie regelmäßig einmal die Welt in Kontakt sind. Über Telefon oder E-Mail, Skype, wer immer sie das nicht kennen. Das ist persönlich für die Strafe uns nicht. Was wir tun ist, wir sind nicht weit, was beides Englisch und deutsche Gottesdienste haben. So wir dann jede Woche machen wir einen Gottesdienst, was wir dann in unserer Website nachstellen tun. Und die Menschen, die Internet haben und die Computer haben, die horchen dort an. Und wir machen möglich, dass das Sonntag zum Morgen tun. So waren wir uns sind einmal Klaktieren zum Morgen. Und dort passiert ziemlich gut. Wo wir auch tun ist, wir haben das gravieren, wir machen dann CDs. Wir haben einige Menschen, die sich die Aufholen kommen, und einige Menschen, die zu wohnen, nur den Briefs, die nicht Computer haben, die alles in Apparat haben, um CDs zu machen. Aber das ist für Menschen, die allein sind, besonders Menschen, die im Altenheim sind, zum Beispiel nur in unserem Altenheim hier, das Gradste, sind über 700 Menschen, die in dem Altenheim wohnen. 700 Menschen, die da wohnen, und über 700, die da arbeiten. Und die waren immer strikter. Das ist ein Moment, der wir nicht in dem Zimmer wohnen. Und wenn du noch ganz klar bist und wenn du noch immer aktiv gewesen bist, du setzt in einem kleinen Zimmer 24 Stunden, du kannst nicht wohnen, du kannst nur Stunden, nicht die Mehlweiß tragen, nicht die, das wird nur die Idee gebracht, dann wird angeklappt, dann ohne die Wasch, dann nimmst du die Ete und dann sagst du, die haben einen Arzt war allein. Und so sind die ganz allein. Es wird schwierig. Man wird dann möglich und depresst, wenn man so ganz allein ist. So das ist unsere Situation, was wir in unsere Gemeinde für sie zu tun.
Ja, ja ich glaube, das ist sowieso eine von der schwierigsten Sachen, glaube ich, für Menschen, die ganz besonders für seine die Krankheit durchgehen. Ja, hier dann auch, dass wir dann auch keine Verwandte, dass wieder nicht besiegt kommen, nicht. Und dann sind in der Fälle sind, wo die sehr schwer krank sind und daran sterben, dass die dann vielleicht einfach ganz allein sterben, ja, da bloß mit, was Doktor schreiben ist, da man sehr schwere Erlebnisse sein. Denkst du, diese Situation, die kann noch lang sich vertragen, ist das? Wat mij opgevallen is, als dit aanvang, aan die vraag te beantwoorden, als dit aanvang, immer waren experten en ook de leider van de regering gevraagd, wie heeft dat aangevangen, wie wordt het überdracht, wie lang wordt het zijn. En wat mij besonders opgevallen is, en al deze mensen wat ik geloof wat man vertrouwen kan, ja, antwoord die meestens, wir haben noch nicht genug Informationen, um genau zu sein, wie weit wirklich nicht, wie hoch so und so. Das gab mir den Eindruck, dass China weit genau. Und hier auch so. Als wir kommen, in das Wort gehen, wir sitzen nicht das erste Mal in der Geschichte, wo wir so eine Situation haben. Ob so das anders ist von dort, wie sie sehr verbunden sind weltweit, durch all die Flüge, die wir haben im Internet. Aber so eine Pest oder Pestilenz, das ist eine Luther-Übersetzung, die Bibel sagt, haftet immer war Gift. Und wenn ich dazu sage, ich habe ein bisschen neu gelesen. Weißt du was, Arthur, wir waren ja einmal von der Kartepause gegangen, ja? Und dann war ich hier, was du neu gelesen hast, wir da ganz bestimmt interessant sein. Und ich will auch weiter, wie verbindet sich das nu mit der Anzeige? Das kann ein Zeichen sein, dass der Zeit von Jesus in Wara kommen durch ist. Also bleib dabei, liebe Freunde, wir gehen einmal von der Kartepause, sind Fußballer 3 hier Tumm Teré machen. Donde hay energía, están los grupos generadores RESA de Record Electric para su hogar, negocio o industria. Garantía y respaldo técnico las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Hallo, gute Freunde, schön, dass ihr durch bist und hier bleiben bist. Bei dieser Rund Tumm Teré Mathe sind wir 3 und habe ich hier von der ein interessantes Thema angeschnitten über Covid-19, wer affektiert die ganze Welt und ganz spezifisch, wer affektiert unsere Gemeinde. Hier wiederum mache ich einmal die Denke halten, wenn den Haushaltsgerät, seht ihr das, was eine gute Qualität hat, dann hat Beko die Antwort für die. Die wenden von der besten Technologie in alle ihre Haushaltsgeräte an und Beko, das fängst du wie immer finden. So, Arthur, der erwähnst du, jetzt in der Pause gehen, siehst du, dass das nicht was nicht kannst du uns dort ein bisschen erklären, was musst du damit sagen, haftet all so, was das gibt in der Weltgeschichte? Ja, als ich mir anfange, darüber Gedanken zu machen und anfange not zu lesen, da wird mir bewusst, so wie das Covid-19 erlebe, kreuzt es das mit diesem Virus, habe ich das noch nicht gehabt in der Welt, weil die Welt verändert sich und vielleicht sind wir so schwinde Reis wie haben hier in der ganzen Welt, dort hat es noch nicht gegeben. Aber das Pest oder Pestilenz, so die Luther-Übersetzung dort benannt hat, so die Bibel dort sagt, hat es immer gegeben. Und wenn man trägt eine Geschichte, all in den ersten 200 Jahren aus der christlichen Gemeinde noch in dem, was wir die alte Welt nennen, Europa, hat all in den ersten 200 zweimal eine Pest gehabt. Die eine von der Pest starb damals, was das Römische Reich war, starb 1/3 von den Menschen. Starb an der Pest. Und wenn wir dann wieder eine Geschichte gehen, ich will nicht die ganze Geschichte hier abrollen, aber man kann durch die ganze Geschichte gehen, von Deutschland, da findet man immer wahrhaftet so eine
Pest heeft, pandemics is wie dat vandaag so dat is nog niet. So die Gemeindes haben al immer damit umgehen müssen, und die Regierungen haben al immer mit umgehen müssen. Aber für uns, unsere Generation, schien sich das komplett was nicht. Und das, was nicht ist, wie sie sehr eng verbunden sind und sehr schwer haben sind. Ich glaube, das ist nicht. Aber dass die Hilfe hat und dass die Gemeindes und die Regierung damit umgehen muss, das ist nicht. Das hat das immer Hilfe. Das meint dat we nu zeggen, okay, het heeft immer Gift und wir leben kreuzen wieder. Es ist sehr wichtig, dass wir uns orientieren an der Bibel, wo man in so einer Situation richtig umgeht. Und ich glaube, das ist eine Sache, was von verschiedenen Programmen, dass ich darüber rede und Menschen orientieren, dass man weise damit umgeht. Was ich hier erlebe, ist, manche Menschen sagen, es hat immer Gift, die ignorieren das. Und manche Menschen sagen, das ist bloß vielleicht 1 oder 2% Menschen, die sterben, die sowieso sterben, und dann ignorieren sie das. Und ich glaube, das ist unweise. Und ich habe andere Menschen, die ich hier lebe, die sind so stark Angst, die leben so in einer Panik, die können nicht wirklich leben. Und ich glaube, das ist auch nicht eine weise Ort. Ich glaube, die Bibel hilft uns Orientierung, weil wir weise mit so einer Situation umgehen. Ja, ganz genau. Und du mach ich nachher. Du mach ich nachher mehr hier, Arthur, aber also die erwähnst, dass das in der Bibel auch mal vorkommen wird. Wenn wir in der Bibel lesen, dann was man so nur denkt, dass der meiste, das, was ich mir daran erinnern kann, normalerweise, wenn er von der Pest redet, eine Pestilenz redet, dann betreibt sich dort meist einmal auf ein Gerecht Gottes. Ja? Und wir sind ja dann auch in 5. Mose, wo Gott Moses ganz klar sagt, oder das Volk Israel ganz klar sagt, dass wenn sie, solange sie gehorsam sind, dem Bund mit Gott, dann waren all diese Sehens ab und kommen, dann riecht den ganzen Strip Sehens ab und dann sagt er, wenn ihr war eingehorsam sind, dann waren diese Flüche kommen. Ohne die Flüche kommt dann noch der Timer von der Pestilenz. Denkst du, dass diese Pestilenz, also der Covid-19, kann das von ein Recht sein, was Gott über die Welt schreitet, oder du hast das eine, was er sagt, also das ist ganz klar, Gott schreitet das Recht, der andere war, sagt, no, Gott, das ist hier nicht, das ist Satan durchhängen, wie man das wahre Stunden, wie man das erklärt, dass wir frei von bleiben, was sagst du dazu? Ja, das ist interessant, dass es nicht nur im Alten Testament davon redet, das redet auch im Neuen Testament, und als wir uns mit diesem Anfang zu beschäftigen, mit dieser Situation, wie in unserer Gemeinde, wie wir in der Bibelstunde, und wir studieren das Lukas von Kapitel 21. Und da sagt Jesus, der erwähnt da mehrere schwere Situationen. Tschrich ist eine von den Sachen, Pestilenz ist eine von den Sachen. Und die frage Jesus, ist das? Und er sagt, no, das ist noch nicht das ein, aber das ist ein Vorzeichen, ein Tätchen, dass das ein Dichter kommt. Spezifisch zu dieser Frage, ist das von Gott oder ist das vom Teufel? Ich glaube, so sagt die Bibel versteht, Gott wusste es, und damit hat Jesus in Jünger oder der gesagt, das wird kommen, und das ist noch nicht das ein. Und bei einer anderen Gelegenheit, als Jesus gefragt wird, wer hat gesündigt? Ist das ein Blind, weil es er gesündigt hat, oder hat seine Eltern gesündigt? Wer ist die Schuld? Und dann sagt Jesus, das hat er voll verstanden, das geht darum, dass Gott verherrlicht wird. Und ich glaube, die Situation, in der wir leben, viele haben damit zu tun, dass wir in einer gefallenen Welt leben. Und in dieser, wo wir immer weiter Krankheit in Deutschland leben, wo wir immer weiter Pestilenz erleben, bat Jesus weiterkommen. Den Schuld nur Gott zu schieben, dem Schuld nur Feind zu schieben, glaube ich, hält uns nicht wieder. Ich glaube, da was Jesus dem sagt, das geht darum, dass Gott verherrlicht wird. Ich glaube, darauf soll wir unsere Hauptbetonung bereiten. Welche wie von dort
En deze situatie leven om God te verheffen. Ik kan niet vertalen daarover. Wat mij opvalt, ik las een beetje over wat de Christen in de eerste 200 gewonnen hebben als dit passiert. En die fangen aan de mensen te bezorgen, die Duitsers wat, dat gaf je zeer veel Duitsers, te begroven. En dat passiert je nu ook, dat er zijn meer Duitsers als die voor dich komen te begroven. En dat heeft je een andere grote probleem. En zo de Christen zaden zich tussen uit en riskeerden ihr leven. En deze mensen wat krank werden, bezorgden ze. En de mensen wat starven, begroofden ze. En de geschichte, de historica, die zeiden dat nu de chicks wat man, de doden wat man vandaag nog had, de eerste 2 Jahrhundert. Zwaar de Christen zich deze krankheid uitzaten en de mensen houden en de Duitsers begroven, zijn veel weniger procentmäßig, veel weniger Christen gestorben als nicht-Christen. Die gibt keine Erklärung, warum das ist, aber die haben das festgestellt, so wieder. Als Gläubige, wir können das dann interpretieren, aber das ist einfach eine faktische Wahrheit. Dat is de realiteit weer, ja. Ja, wow, dat is een interessante Geschichte, ja, wat we van de Geschichte leren kennen. Ik geloof dat als nu ganz besonders komt dat bij ons daarop aan. Ik geloof, wie sehr viele Städte erst als weit en wat waarschijnlijk hier ons ook nog treffen, wo immer wir sind, das ist eine Sache, die die ganze Welt dran. Ja, und du gleich kommen wir dann als Christen dran, da werde ich zu helfen. Da muss ich mit mir über reden. Ich will auch noch ein klein mit mir weiter, weil der Anzeit erst dann nur ein Titel, dass Jesus Message kommen wird. Dort du habe ich noch mäßig Titel gehabt in diesem Block, aber wir kommen Message war der 3, wir gehen einmal von der Karte Pause, sind bald oder 3 hier Tumm Teré machen. Brief du bin. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le inspiramos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. Jo, hallo, schön, dass du da bist. Hier Tumm Teré Mathe sind wir 3 und ihr bietet Thema von COVID-19, was nu über die ganze Welt heute ist. Und ist das die letzte Zeit, in der wir leben? Das gibt nu viel Spekulationen darüber, auch viel Theorien der Konspiration. Wie sagt man dort auf Plattdeutsch? Verschwörungstheorien. Verschwörungstheorien, sehr geil. Da gibt nu vielleicht mehr als ich jemals gegift habe, ja, über diese ganze Situation. Und dann sind dann seine, was sich sehr Angst merken, eine darüber, sehr sorry merken darüber, und das hat auch gesagt, und andere sieht, habe ich seine, was einfach eindeutig sind darüber. Anscheinend von der Situation es geht, das sind nicht rechte Haltungen. Aber ja, wie über unsere Haltungen angehen, da muss ich von der auch von Arthur hier wissen, wie uns das Christen in seiner Situation verhält, aber ja, wie dort dann mache ich das. Frauen haben ein klein bisschen klarer von mit seine Perspektive darüber, wie sehr wie nu in der Zeit, wenn die Bibel von der letzten Zeit redet, ja, Jesus frisch kommen, sehr wie in dieser Zeit, ich habe erwartet, dass Jesus uns von der Zeit kommen, ist das ein Tätchen von der Zeit, was heißt das? In ieder Fall wird einer von unseren ältere Schwester mir einmal sehen, als wir über das Thema reden, da sagt Jesus wisst nicht den Tag, wann die Endzeit kommen wird, wann es nu der Ende ist. Aber er sieht, wir sollen uns vorbereiten. Und dann sagt was ich ganz genau weiß, ist, von dort sind wir ein Tag dichter zum Weltende als gestern. Und ich dachte, diese Antwort
in so einer Situation. Was mir auffällt, ist, dass Lukas Evangelium lesen, dass die Jünger Jesu fragen, wann ist die Titen, was waren die Titen sein? Und dann sagt er, das ist ein Titen. Und er erwähnt, war 6 verschiedene Titen. Und Pandemien oder Pestilenzen wie eine von denen. Und dann sagt er, aber das ist noch nicht das Ende. So, das sind Titen, damit wir weiter das Ende kommt. Und dass wir immer reich sind, wann Jesus fordert, dass wir reich sind. Überall, wann das kommen wird, wurde zu sein, dann, die Menschen wurden aus bei der Sinnflut. Die Menschen wurden nicht glauben, dass die Zeit ist, dann ist es da sein. So, ich glaube, das ist eine gute Frage, was uns anlädt, uns Leben zu immer weiter frisch zu orientieren, dass wir jeden Tag reich sind. Ich glaube, das ist eine Geschichte sei, was die Christen deuten. Wie sie wussten, wie sie irgendwann weiterkommen. Und auch wenn die Gott kommt, und am diesem Jahr, beides ist okay für uns, ist wir sind immer reich. Einer von den Theologen aus der Zeit einmal befragt wird, sagt er, was wie genau weiter ist, dort von da aus Jesus im Himmel fuhr, fängt die Endzeit an. Die ist nu wacht, wie ob sie weiterkommen. Ich dachte, das wäre eine hilfreiche Perspektive, dass man von da aus Jesus im Himmel fuhr, von dann fängt dort jeder Tag führt uns dichter nur dem nächsten Ziel, wo Jesus war. Das wird dann ein von diesen Sachen. Vielleicht so viel zu dieser Frage. Ja, sehr gut. Dankeschön, Arthur. Du hast, ich glaube, dass wir sind Thema, ich glaube, das Frauen stellt darüber, aber ich wäre mir immer ein bisschen verloren, würde ich immer will. Das ist ein Thema, wo sich viele Menschen überstreiten. Ich glaube, es ist sehr gut, dass wir uns darüber hören. Und das ist sehr wichtig, dass wir uns anlassen, auch Petrus zum Beispiel Offenbarung und Daniel. Und ganz besonders die Prophezeiung von Jesus, Matthäus 23, Lukas 13 und so weiter. Aber was wichtig ist, eine Sache, was mir immer ein bisschen aus einem Gedanke geholfen hat, ist, dass die Endzeit und die letzte Zeit Prophezeiungen sind nicht geschrieben, dass wir uns ein klares Bild darüber merken, dass wir uns einen Film davon merken, sondern dass es geschrieben wird, wann das passiert hat, dass wir dann reich sein darauf. Ja? Und ich denke, das ist der wichtige Punkt, dass wir uns wirklich in unsere Beziehung mit Jesus Christus rein merken. Denn Offenbarung heute nicht für die Offenbarung von Jesus Christus. Ja? Das offenbart uns in herrlichen, abgeschlossenen Haar, was da kommen wird und wie wir bereit sind, uns mit ihm zu treffen. Also, du freuen wir uns gleich ab und den Tag, das wird ein jubelnder Tag sein, ein schöner Tag sein für uns alle. Ja? Arthur, wir gehen wieder über als Christen mit dieser Situation an. Also, selbst wie das verstehen, wenn wir nur Rechte anhören, über die ganze Welt, Ökonomisten und Menschen, die Erfahrungen in diesen Bereichen haben, die sagen ähnlich alle wie wir stehen für eine ökonomische Krise, als wie das wahrscheinlich aus unserer Generation wahrscheinlich noch niemals nicht gesehen haben, zu derselben Zeit eine Gesundheitskrise. Was wir nicht sagen, dass wahrscheinlich nicht gesehen haben, wenn es sehr viele Städte auf der Welt und so, wie gehen wir als Christen mit seiner Situation an? Ich glaube, das ist für uns eine gute Gelegenheit. Und ich möchte dort immer weiter, dass Menschen fangen an, sich Fragen zu stellen. Das ist, du mir die gute Frage gestellt hast, was bedeutet das alles? Wo wir damit fertig waren? Ist das die Welt ein? Menschen fangen an, auch diese Typsbriefe machen, nicht das Dönchen, was sie mit tun haben. In der Wirtschaft rennt nicht mehr wieder, also es wird immer wieder ran. Menschen fangen sich an, wichtige Fragen zu stellen. Was ist der Sinn von meinem Leben? Zu was lebe ich wirklich? Wo wird es wiedergehen? Was passiert, wenn ich sterben werde? Was passiert, wenn meine Familie sterben wird? Das sind Fragen, die Menschen sich stellen, nicht nur in der Christen, auch Menschen, die sich nicht Christen nennen. Und ich glaube, das ist eine gute Gelegenheit, besonders für uns als Christen, dass wir uns diese Frage stellen und dass wir immer weiter uns nie orientieren, dass wir nicht beim Ziel vorbeifahren, dass wir
ganz klar uns, was wir weiter, was uns Lebensaufgabe ist, hier auf Erde, dass wir ganz klar dort ausleben. Und dass wir uns nicht auflenken lassen durch verschiedene Sachen, sondern dass wir das Lebensziel, was Gott uns gesagt hat, dass wir uns ganz, ganz klar darauf konzentrieren. Und wir leben hier als Auferstehungsmenschen, kann man das nennen. Wir sind hier, wenn wir uns orientieren, das Städtchen, was wir hier auf Erde leben, das ist immer ganz, ganz, ganz kort. Aber weil Jesus auferstanden ist, war du nicht auch abstehen. War du nicht, wenn sie uns begraben, wir blieben da nicht am Säugling, wir blieben da nicht in ihr Leben. Wir waren abstehen, wir waren wiederleben, wir waren ewig leben. Und wenn man das klar hat, dann kann man sehen, dass wir noch ganz anders an alles, was wir haben, die leben nu en wenn das alles ist und dort ist, dann macht das schon wirklich Angst. Und dann macht man sich alles tun und man sich nicht anstellen. Und dann macht man alles, das ist dann alles zu eng. Aber mit diesem Glauben, dass wir uns leben jetzt wieder, so ist die erste Christen im ersten 2 Jahrhundert. Und ich glaube, da wären uns so motiviert, andere Menschen zu helfen. Wisst ihr, hadden nicht Angst. In den Serien, was sie sehr lieben deden, wenn ja Christen sterben als Nicht-Christen. Und man kann dazu sein, was die extra Serien deed, damit sie den Dienst tun können, was sie hier tun sollen, solange sie nicht China geguckt haben. So, ich glaube, das ist gesagt, dass wir nicht verlieren, dass wir Verstehungsmenschen sind. Ja. Dass uns Leben ist nicht zu eng, wenn wir sterben, sondern das Leben jetzt wieder, wenn wir gestorben sind. Die Sterben ist hier eine Trennung. Uns jetzt trennt sich dann von unserem Körper. Aber wir leben als Mensch wieder. Und das, vielleicht, wenn ihr dann nicht vielleicht bekommt, für die meisten ist das vielleicht unbekannt, aber in der Gemeinde, wo wir hier nur sind, wir haben viele ältere Menschen. Und es ja hunderte von Begrafnissen, nicht vor 100 Begrafnisse in diesen letzten 17 Jahren. Und das ist sehr gutmachend, wenn man Menschen begleitet, bald sterben. Und die letzte Stunde, wenn die noch klar sind, mit mir reden, und die sind so entspannt, und die sind froh, und die sind bereit, und die freuen sich für die nächste Phase, das Ewigkeit. Ja. Wow. Menschen, die wirklich Auferstehungsmenschen sind, die kennen hier das Leben wirklich heute. Ja, so erscheint wir gehen einmal noch von der Kartepause hier, Arthur. Und dann sind wir met z'n tweeën door. Ik mag nog een paar praktische dingen weten, een paar praktische punten weten. Wat gaan we doen om ons dan nu ook op dit ver te bereiden? Alsjeblieft, we zijn goed zwaar twee hier te Teré maken. Mueblería Paraíso, para construir y amueblar la casa de punta a punta. Muebles rústicos y finos para la cocina, el comedor, para la oficina y la habitación, para la sala y para el campo. Cepos, balancines, maderas para corral, construcción de casas prefabricadas de madera e isopanel, como también puertas, ventanas y cielo raso. Mueblería Paraíso, fabrica y vende en Loma Plata, sobre Avenida Central. Jo, då är vi tre från det här till Skype och Water har vi spelat, nej? Alltså från det här med andra Tumm Teré och Mate, från det här med Arthur och alltså månagans scheine runt här med Arthur alltså. Arthur, vi har hier nu also alle handje geredet über das Thema von
Unsere ganze Situation auf der Welt, und die ist sehr ähnlich überall, für uns, auch das für uns. Und was die auch erwähnen, dass was wichtig ist, dass wir als Christen, dass wir uns nie orientieren lassen. Was mir dort gesagt hat, ist, dass wir uns adaptieren nach dieser Zeit. Dass wir nicht uns nicht kriegen, wie Gott sagt uns, wir sollen wir unsere Hand an Plug setzen, nicht andrehen, nicht tätigen, fertig uns frisch orientieren einfach der Situation, sie nehmen aus der Erst, uns adaptieren in die Situation und dann unsere Sicht auf die Ewigkeit schmieden. Das ist, was ich dort Arthur seine in Mensage gekriegt ist, wie man auf die Ewigkeit tätigen und wir wahrscheinlich können leben dann ohne Kriegen denkt, was für eine schwere Zeit wie hier mal da gehen, ja, und wir sehen das auch durch Neue Testament, und aus Paulus zum Beispiel ganz besonders, über dem habe ich mit meiner Schrift, über welche leiden muss, und über welche in dem Mad von den Lieder können gleichlich sein und können Gott verherrlichen und können Gott loben und preisen. Ich glaube, das ist der rechte Gelegenheit für die Christen, ein Licht zu sein für die Welt. Ja, die Welt die regt sich ab und der hat Angst und der dreht mir stark. Und wir haben diese Gelegenheit, den Frieden von Jesus Christus in März von der Situation zu geben. Ja. Aber das kommt nicht ganz durch sich selbst nicht, Arthur. Ich meine, für mich stelle ich fest, wenn ich das Leben besser kommen lasse, ist es und jeder Tag dort, was mich scheint und was mich jankert, dann wird das Licht säuerlich anfangen zu flammern. Ne? Was kann wir tun als Christen, in seiner Zeit, dass das brennen zu bleiben? Dass wir in seiner Zeit, dass das unsere Sicht wirklich kennen, ob Jesus heilt, wirklich kennen, ob der Ewigkeit drehen. Was sind praktische Dinge, die wir können anwenden in unserem Leben? Du erwähnt gerade den Apostel Paulus, der viel gelesen hat. Ich las vor ein paar Wochen über sein Aushebel unterwegs von nach Rom han. Hij werd gevangen op een schip en dan werden die meerderweg, daar werd een storm en die dachten die worden alle sterven. En die Geschichte, die würde ich möglich machen mal zu lesen, das ist 2 Kapitel, Apostelgeschichte 27 und 28. Ich habe das nun nicht der letzte Tag war gelesen, aber was ich erinnere ist das, Paulus, was er da erlebt hat, dat we in een levensgefährliche Situation, dat schien alle worden sterven. En wel hij zich benom, doch dat geeft ons een klaren Hinweis, wo man zijn Seil, wo man zijn Geist, wo man zijn Charpa pflegt, en zijn Beziehungen pflegt in eine Situation als van daar. Wat hij deed, hij had viele Tage nicht gegeten. En dan staat de engel kwam naar hem en zegt, dit is de boodschap wat we hebben. China wordt sterven, plus het schip wordt en dan heeft hij verteld in dat. Ik geloof hem niet. 3 Mal in deze Geschichte heeft hij gezegd, en het 3e Mal hast hij ze ganz genau aan. En hij zegt, zo, nu willen we mal eten. En dan zegt hij, neemt brood, dankt God, zet zich aan en af. En als de vragen dat hij niet plus reden dat hij dat praktisch deed, dan vangen de groep al aan te eten. En de ene Geschichte zei dat alle water geraakt. Een andere zaak wat hij deed, is ganz kort moeite, hij wil een enge beziehung met God. Dat zegt hij niet, dat hij wat beter deed, maar de ene wat gereed kwam en hij vertelde andere mensen. Dat meint, hij wil een intieme beziehung met God. Ook als alle anderen vertwijfelden en dachten, nu weer gestorven. En hij gaf meer praktische aanwijzingen. Het wordt te weten kunnen, want je dat alles vandaag vertalen. Maar ik wil dat zo zeggen, eenmaal van ons geest en onze ziel, dat we besonders in zijn tijden ons tijd nemen, thuis en huis de Bijbel te lezen, te beden. Wanneer je gezond bent, brug mal 1, 2 oder 3 dagen vasten. Für deine Familie, für deine Gemeinde und für die ganze Welt. Dann Routine, das ist Paulus. Die einfache, praktische Routine, was er hat. Abstehen, die Menschen reden, eten. Was wir hier tun, zum Beispiel ist, ich würde möglich machen,
da jeden Tag sto normalerweise immer selbst die Klockentiet ab. At deine Mahlzeiten, at gesund. Wenn du auf den Gas wohnen darfst, ist wie hier im Park wohnen, go für einen kurzen Spaziergang, dort du den scharfen Bewegung hältst. Wenn du nicht darfst, dann der Tüß am Hof. Aber praktische Routine, dort du dich holen, einfache Sachen, was wir immer wieder tun. Reden, Hygiene. Wie das im Alten Testament, dort man die beste Sache geht, um sich reinzuholen und dort schützt für Krankheit. Ich glaube, das sind alles praktische, einfache Sachen, dass wir das wieder tun sollen. Und dann, was Paulus sagt, er verteilt all seine Menschen, was einmal und zweimal ignoriert haben, aber er verteilt nicht wahr, was Gott versteht und was Gott sagt. Und ich glaube, dort ist eine Botschaft für uns. Vielleicht hat er noch ignoriert, wenn wir den verteilen, dass Gott an die lebt. Verteilt den auch. Verteilt den. Sei den ganz klar zum Beispiel, dort das nicht deine Entscheidung, das ist nicht deine Entscheidung. Dort meine steht an Gottes Hand. Das ist hier. Ich kann nicht eine Stunde online an mein Leben, weil Gott die Zeit gesagt, wann ich sterbe. Auf das Virus ist, oder auf der Schrift ist, Gott hat entschieden. Man will, dass ich durch den Corona sterbe, da wird er zu viel. Wenn er nicht will, da wird es nicht passieren. So, wir sind sehr schön. So, danke schön, Arthur. Unsere Zeit ist hier leider lang. Hier sich die hat, wo ich noch ganz Streit noch habe, uns hier wieder zu halten, aber ich will bloß uns allem merken, dass wir uns wirklich diese Zeit nehmen. Ich will euch einmal ein Tipp foto, was Arthur hier uns zu lassen mitgeben, also an unsere enge Beziehung mit Jesus Christus zu arbeiten, Bibel lesen, beten, fasten. So ein wichtiger Punkt, was wir hier noch nicht so tüß haben wie viele von uns. Ja, würde vielleicht mal interessant sein, nächstes Mal über das Thema Fasten zu reden. Und du würdest uns wirklich mit merken, dass ihr allein hätte utnutzen, uns dabei zu merken, uns wirklich Jesus zu sehen, und dann praktische Routine, Disziplin, einfach wieder zu merken, die Hauptstunde und zu gehen und so wieder uns gesund ernähren, gleich, wo du auch miteinander kommst, ja. Sehr wichtige Punkte. Und naja, ich werde hier noch eine ganz kleine Frau, Arthur. Ich glaube, wir können hier noch einmal von ein paar Stunden wieder gehen. Aber leider ist unsere Zeit von der Abend. Ich möchte aber noch mal ein Gebet nach dem Schluss bringen. Und lieber Freund, wenn du Jesus noch nicht angenommen hast, das ist die Zeit. Von der ist die Zeit von deiner Radung. Lotet nicht noch einen Tag vorbeigehen. Also, bete du mit mir. Und auch für die Jahre, was Jesus all kann, bete mit uns das Gebet. Himmlischer Vater, wir danken dir für deine große Liebe. Wir danken dir, dass du deinen Sohn Jesus Christus für uns geschickt hast, um für uns im Kreuz zu sterben, dass wir nicht brauchen, zu der Verdammnis gehen, sondern dass wir keine ewige Leben haben. Und Herr Jesus, wir erkennen, dass wir Sünder sind und wir beten, dass du der Retter von uns Leben bist, in Jesus' Namen. Und Herr, wir legen einfach uns ganze Leben deine Hände. Wir beten, Herr, dass du uns helfen zu sein, weil wir können deine Deiner sein in dieser Zeit, ganz besonders in dieser Zeit, was Vater uns nur noch Stunde hat. Das beten wir in Jesus' Namen. Amen. Amen. Vielen Dank, Arthur, für deine Zeit, für das du dabei sein. Und vielleicht, für nächstes Mal eine frische Runde, wo wir nach der Ehe, wo wir nicht haben können, verteilen, noch mit Jana annehmen, ja. Auch an die, sehr Dankeschön, dass du von der kannst dabei sein, lieber Freund. Wir sehen uns weiter, so Gott will, nächste Woche Dienstag hier bei RCC Tumm Teré. Gott segne dich.